Oida, was ist denn das? Kann ich noch etwas für Sie tun? Na, du kannst nix mehr dun. Was hat denn die für Haxen? Ach, das ist Kaiser. Vielleicht. Sagen Sie, wer wohnt noch hier? Wo? Wo? Na, im Hotel. Hier im Hotel. Ach, tja, also wir haben noch ein paar andere Gäste. Was? Die haben noch andere Gäste? Hätt ich fast nicht geglaubt. Können Sie mir sagen, wen genau? Also, da wären Herr Moses, Herr Simonet, Herr Dubernstock und Brun. Und noch jemand. Die haben ja alle ziemlich bescheidene Namen, oder? Moses. Moses, sagen Sie? Ja, er und seine Frau. Sie haben Zimmer Nummer 1 und 2. Und auch 3. Sie könnte seine Tochter sein, aber ich weiß es nicht genau. Eine schöne Frau ist das. Sie ist wirklich zu beneiden. Ja, die sollt ma vielleicht mal anwerfen. Barnstock? Meinen Sie den Barnstock? Weiß nicht, vielleicht. Ich glaube, er ist Hypnotiseur in einem Zirkus. Simonet? Er ist der Wissenschaftler aus dem Zimmer gleich gegenüber. Er spielt immer Billard, wenn er nicht gerade die Wände vollkritzelt. Ein netter Herr, wenn auch hin und wieder leicht depressiv. Vielleicht irgendetwas mit der Psyche. Brun, wer ist das? Oh, Brun hat ein Motorrad und ist selbst für sein oder ihr junges Alter ziemlich ungehobelt. Noch jemand? Könnten Sie sich vielleicht etwas präziser ausdrücken? Nicht wirklich. Ich weiß nur, dass diese Person hier wohnt, Zeitung liest und dauernd Fußabdrücke hinterlässt. Nasse. Das wäre alles. Danke, Kaiser. Ja gut, jetzt sind wir da drin, gell? In unserem Zimmer. Personen, Kaiser. Das ist die Dame mit den gut gebauten Beinen. So, das ist unser einziges Gepäck, oder wie, der Koffer. Für 2 Wochen Urlaub. Das langt aber nicht für 2 Wochen, das langt für 2 Tage. Ich sollte wohl besser damit aufhören. Das wird, was war denn das? Zigaretten, ja, damit sollt ma besser aufhören. Haben wir sonst irgendwas? Als Inspektor haben wir doch bestimmt eine Knarre. Kann nicht schaden. In einem Hotel voller Verrückter. Können wir das kombinieren? Nicht? Ich hab doch keine Ahnung, wie das funktionieren soll. Gut, aber wir möchten nicht damit aufhören. Ein Klingelknopf. Violett. Oder doch eher lila? Der andere Knopf war gelb, gell? Und der ist violett. Was ist denn da hinten? Ach so, das Bad. Na ja, gut. Ein Rasiermesser. Wer benutzt denn noch sowas? Rasiermesser, das nehmen wir mal mit. Dann sind wir schon mal bewaffnet. Handtücher. Was wäre ein Hotel ohne Handtücher? Die klauen wir, ne? Ein Spiegel. Recht handlich sogar. Handlich, das is gut. Dann passt er wenig in Taschen. Ein Wasserhahn. Aufdrehen. Mache ma mal. Lauft sogar. Nur hören tu ich nix. Lautloser Wasserhahn. Und sonst? Ich tät mal sagen, da war's, oder? Wir haben nix mehr. So, könne ma denn da rausgehen? Wirklich merkwürdig. Auf der anderen Seite steckt der Schlüssel. Hat Kaiser mich aus irgendeinem Grund eingesperrt? Was? Warum? Hat Kaiser die Tür abgesperrt? Ist sie wirklich so vertrottelt? Oder spielt mir hier jemand einen Streich? Ich tipp mal auf das Erste. Gut, außer könne ma schon mal net. Geht ja schon gut los. Da haben se uns schon eingesperrt. Ach, da hinten geht's noch weiter. Hey, da schau her. Da is e Tür. Da is nix, oder? Seh nix. Oh, frische Luft. Jetzt sind wir am Balkon draußen. Können wir uns da abseilen? Der Teppich oder so? Ist völlig vereist. Aber das ist bei der Kälte auch kein Wunder. Ach so, vielleicht können wir später noch was machen mit dem. Schauen wir mal ums Eck um. Da is e Tür, da kann ma eventuell wieder rein. Die Tür wurde von innen abgeschlossen. Toll. Unser Zimmer, das is da auch abgeschlossen. Was? Soll ich schnell mein Fenster putzen? Handtücher hätt ich dabei. Hey, da sitzt einer. Mach mal auf. Hey, machen Sie auf! Was mach ich denn da? Fenster einhauen. Halt. Handtücher. Rasiermesser? Auch nicht. Was mit dem Spiegel? Alter, was geht jetzt ab? Was soll ich denn jetzt? Was? Ist das weg? Was hab ich denn jetzt gemacht? Ach so, wir blenden da mit dem Spiegel ein, ne? Jetzt sind wir da drüben. Und von da aus? Wohin? Ach so, wir könnten da auch umblenden. Es geht aber da um, gell? Ah, da sind Flaschen. Da rauf. Da um. Hey! Ich weiß nicht. Was machen Sie da draußen? Es ist eiskalt. Sind Sie so etwas wie ein Lichttechniker? Warum sind hier nur alle so komisch? Na ja, Ihre Spielereien sind ja relativ harmlos, verglichen mit den Eigenarten einiger anderer Gäste. Wie auch immer. Was wollen Sie? Ja, ich wollt eigentlich bloß wieder ins Zimmer, weil's draußen saukalt war. Jemand hat mich in meinem Zimmer eingesperrt. Danke, dass Sie mich reingelassen haben. Ich bin Inspektor Peter Glebsky. Ein Polizeiinspektor, interessant. Erfreut, Sie kennenzulernen. Ich bin ebenfalls Inspektor. Na ja, so in der Art. Simon Simonet, ich inspiziere die Wissenschaft der Kybernetik. Haha! Erfreut, Sie kennenzulernen, denke ich. Tja, also eigentlich bin ich ja Physiker. Aber einen Witz habe ich trotzdem immer auf Lager. Gut, richtig gezündet hat er nicht, wie ich merke. Na, hat net gezündet. Haben Sie eine Idee, wer mich in meinem Zimmer eingesperrt haben könnte? Wie gesagt, hier hat irgendwie jeder seine Eigenarten. Aber jemandem so einen Streich zu spielen und dazu noch einem Neuankömmling, das geht fast zu weit. Kaiser? Zu anständig für einen Streich und zu gewissenhaft für ein Versehen. Nein, ich bezweifle, dass sie etwas damit zu tun hat. Das glaub ich aa, weil die dumm wie Brot is. Ist nicht wahr? Nun ja, der Hotelbesitzer ist zwar exzentrisch, aber sieht nicht wirklich wie ein Scherzkeks aus. Der Hund war's. Lell? Er soll für einen Hund ziemlich schlau sein, aber dennoch zu sehr Hund, als dass er dazu fähig wäre, oder? Man sieht sich. Gut, ich will Sie nicht aufhalten. War nett, Sie kennenzulernen. Ja, war nett. Was haben wir für Einträge? Ja, Eintrag von Simon Simonet. Ja, gut, wenn er meint. Haben wir da irgendwas? Ein Klingelknopf. Dieser hier ist rot. Rot. Das hat doch bestimmt noch irgendwie en Sinn, oder? Wenn die alle verschiedenfarbig sind. Halt, Moment. Und das ist der Typ mit der lauten Musik, oder wie? Was hat er denn da? Einige Schallplatten. Ja, das macht Sinn. Und grad ordentlich is aa net, oder? Ganz schön geschlampert. Wenn ich mir das so anschau. Sonst nix mehr, oder wie? Ja. Schaut nix aus. Gehn wir mal. Was ist das da? Sie ist offen. Was geht hier nur vor sich? Entweder ist eine äußerst merkwürdige Sache im Gange, oder jemand will mich das glauben lassen. Wie auch immer. Wenn ich bleibe, sollte ich meinen Wagen anständig parken. Den Wagen anständig parken. Jetzt haben wir den Schlüssel gekriegt, gell? Für Zimmer Nummer 4. Warum sollen wir unser Auto parken? Haben die keinen Service? Was ist denn da hinten? Ach so, Treppenhaus. Schaut gar nicht mal so schlecht aus. Aha, Ereignisse. Mein Wagen steht direkt vor dem Hotel. Ich sollte ihn in der Garage parken. Die haben eine Garage. Da muss ich später mal nachschauen. Jetzt schau ich erst mal uff. Da Da schau her, was is denn das? Da is Treppenhaus, da geht's rein. Da rum geht's irgendwo hin, Nick. Jetzt schau erst mal. Schauen wir mal da rein. Was dreht sich da? Was is denn das? Oh, was is denn da? Da is stockfinster. Haben wir da en Lichtschalter? Nix so wirklich, gell? Scheiße. Und sonst seh ich aa nix. Ich befürchte, da brauchen wir erstmal Strom oder irgendwas oder Taschenlampen irgendwie. Muss ich mal schauen. Da können wir nicht rein. Da is aa e Tier, aber da können wir irgendwie nicht hin. Vielleicht da rein. Hey, Rumpelkammer. Hier macht Kaiser definitiv nicht sauber. Unten beim anderen aber aa nicht. Was is denn das da? Ich habe noch nie so ein hässliches Spielzeug gesehen. Hier macht Kaiser definitiv nicht sauber. Haben wir da e Seil? Seil is immer gut. Was? Generatorband. Ach so. Das weiß ich. Geht's da noch weiter? Nicht, gell? Ja, dann tät ich sagen, gehen wir wieder raus. Wenn's nix mehr gibt. Hey, schau dir das an. Der Wintergarten. Hey, da schau her. Ausblick. Aber ich glaub, da können wir nix machen, ha? Schaut nix aus. Ja, gehen wir wieder zurück. Ausblick haben wir genossen. Und dann sind wir fürs erste Mal da herum fertig, oder? Später werden wir wahrscheinlich da hinten müssen. In das finstere Zimmer. Jetzt gehen wir mal ein Stockwerk tiefer. Können wir eigentlich das beschleunigen? Ah, mit Doppelklick.